Kennst du den alten Kollegen aus Hamburg? Kennst du den alten Kollegen aus Hamburg? Ich glaube, dass der neue Manager lügt. Lügt. Der alte Sekretär hat seinen Stuhl gehasst. Der alte Sekretär hat seinen Stuhl gehasst. Der alte Chef hatte eine Maus in seinem Büro. Sie ist glücklich, weil die E-Mail-Adresse echt ist. Sie ist glücklich, weil die E-Mail-Adresse echt ist. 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 Ich denke, dass der junge Chef aus Kanada kommt. Ich glaube, dass der neue Manager lügt. Der junge Chef hat keinen Abschluss. Jungen. Junge. Der junge Chef hat keinen Abschluss. Der alte Sekretär hat seinen Stuhl gehasst. Ich weiß, dass mein Kollege über seinen Abschluss lügt. Lügt. Laut. Lügt. Sie sprechen von DEle. Ist. Überrascht. Weil Der Führerschein Echt Nicht Echt Echt Ist Liebt unser Kollege den jungen Typ in der Kantine? Junge Jungen Sag nichts, wir mögen den jungen Chef nicht Ich Glaube Glaube Dass Der Abschluss Nicht Echt Ist Ist Sag Nicht Nichts Wir Mögen Den Jungen Chef Nicht Der Junge Sekretär Bringt Bringt Immer Seinen Hund Mit Ich Kenne Den Alten Chef Denn Er Ist Mein Mann